Hab das Handy am Ohr, brother, ich mach die Haram-Es In meiner Gegend, grüß mal mit Salam Alek Richter stellt Fragen auf Bolchons Ache Ich bin Mesh-Trasse als TomTom-Navis Ey, was geht ab, Leute? Ich brauch todeseure Hilfe Und zwar geht's um was ganz, ganz Wichtiges Ich hab jetzt in letzter Zeit richtig viel Geld verballert Also für meine Verhältnisse viel Ich habe mir eine Playstation 4 gekauft Dann hab ich noch mein Musikvideo für das 100k Special bezahlen müssen Also auf jeden Fall hab ich meinen Nacken richtig gefickt Und ich brauch natürlich wieder ein paar da zurück Ich hab aber dafür jetzt eine krasse Kooperation mit Juna rausgehauen Die werden mich jetzt allen Ernstes für Likes ein bisschen bezahlen Deswegen, Leute, kommt am Mittwoch in meinem Livestream Und ich bin so knausriger mit Seid mal ehrlich, wie dünn war der, Digga? Boah, Digga, wie viel Kilo der zugenommen hat Wenn ich so jetzt gucke, so im Nachhinein Digga, wie fett bist du geworden, mein Schatz, Digga? Mr. Krabs, Bastard, bis 0 Uhr auf Und ihr könnt... Ich werde... Leute, was geht ab? Euer asozialer, schäbiger, rock Drecksmarokkaner ist wieder back Und jetzt geht's ab nach Frankfurt Abo-Special aufnehmen Hey, Leute, 100.000 Abonnenten Ah, das war genau da, wo wir Behbedi aufgenommen haben Geiler Vlog, geiler Vlog, Digga Geiler Vlog, Bruder Damals noch Ding, ja, ja, damals noch Die Zeiten sind alt, Digga RastFM, Dankeschön für 5 Monate Trotzdem Ich küsse deinen Herz, Bruder Damals hat er Flixbus genommen Jetzt der mietet Porsche Mit Flixbus unterwegs AKP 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 Ehh, wassalamu alikum Jetzt bin ich hier mit Sami Baho 4242 Dankeschön für den Prime, digga, Baho Vielen, vielen Dank Im zweiten Dben Du weißt, Scheibe Auf jeden Fall Beginn jetzt hier grünen, Bruder Ey, nicht, dass ihr denkt Sami ist cringe Damals war Deppen noch in, Digga Ja, komm innern Pop van Yeah, yeah, what up, fresh shaker, you know what I... Oh, das ist ein fresher Boy, wallah, wallah, lecker. Ich sehe jetzt voll deflekt aus und trotzdem haben wir noch ein ekelhafter, abgewichster, dreckiger, scheiß Marokkaner. Ah, michiore, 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 michiore. Nice, Digger. Wir gehen jetzt kurz YouTube-Behbeng auf eine ganz andere Art und Weise. Ah, fick dein Mutter. Ich erinnere mich an diesen Tag, ich war krank. Oh, nein, ich war krank. Hört mir das an meine Stimme raus, ich war richtig krank, betont. YouTube-Behbeng. Ich war auf Ibuprofen, auf Antibiotika. Auf eine ganz andere Art und Weise. Ah, fick dein Mutter. Ey, kann nicht das gut, was auch? Ah, fick dein Mutter. Ja, ich mach's schon gut, weißt du. Die Stimmlage ist noch nicht ganz da, ne? Was geht ab, ABK Army? Mein Album ist jetzt draußen, ich werd mich jetzt absetzen. Ich hab mir ne Technisch-Plantage in Burkina Faso geholt. LKA, BKA, VGF, Frankfurt. Ich hab immer noch nicht erwischt worden, ihr werdet mich nie bekommen. Ich bin der Nacht und Nebelgeister, Schwarzfahrer. Jetzt, ich fahr keine S-Bahn mehr, ich fahr nur noch Flugzeug. Ey, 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 ey. Ey, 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 ey. Die ist Becki, die ist Becki. Wo ist denn? One-Line, haben, haben wir den jetzt? Hallo, ey, hallo du, ***. Ich war jetzt grad beim Wohnmeldeamt. Ey, du, Mann. Die haben mir gesagt, dass du in diese Mülltonnen drin bist. Such mich mal, guckst du auf Em-Ton-Line, was okay? Ey, du Bastard, egal. Ich, ich, ich werd schwimmen, du brauchst gar nicht zu verstecken, Walla. Irgendwisch auch mal teilen. Der ignoriert, Digga. Digga, der ignoriert, der ***. Scheiße. Ich schwör auf Hurensohn, ich weiß, im Beckerland. Er lernt, er lernt, er lernt. Also für alle, die nicht verstanden haben, warum ich ihm jetzt die Hand gegeben habe, weil ABK geschworen hat wie ein Frankfurter. Andere Städte, die schwor auf meine Mutter, ich schwor auf Hurensohn. Das ist der Schwur in Frankfurt, der schwor auf Hurensohn. Und ja, der ABK hat dazu gelernt. Ich schwor auf Hurensohn, ich weiß, im Beckerland. Nice, er lernt, er lernt. Lass auf Fahrrad kommen, Bruder. Er lernt, er lernt, er lernt. Frankfurt. Ich weiß, es ist nicht dein Lieblingsfach, aber es ist eine Sache, die jeder Meister können sollte. Also was hast du jetzt so gelernt, Bruder, so allgemein so? Ähm, Wortschatzmäßig und so. Alle, alle, okay. Alle, Bruder. Ja, weil in anderen Städten sagen die Leute Alter. Oder, was sagt man noch? Oida. Oder so. In Frankfurt sagen wir Aller. Aller. Und wenn jemand Alter sagt, Digga, das ist für uns so was? Was hast du da gerade gesagt, Digga? Geht's dir gut, Digga? Wir sagen Aller. Und für uns ist Aller so, das ist so. Wenn jemand was anderes sagt, wir gucken den so an, was? Wortschatzmäßig und so. Alle. Alle, okay. Alle, Bruder. Mhm, okay. In Städten sagt man Ger. Ger, okay, genau. So, Juanso. Ähm, aah, fick deine Mutter. Richtig, okay. Ähm, du Pico, alle. Du Pico, richtig. Alle, du Digga. Du Digga, ey, brä. Sagen wir mal, Digga ist bei uns so Playboy. Ich weiß nicht, ob man das bei euch auch so sagt. Ger, Ger ist bei uns auch so, wie, ne? Ist bei uns Ger. Oder wie war in Berlin, ist bei uns Ger. Und Digga ist so wie, ey, Playboy. Kennt ihr Ger, nicht? Ja, nee, wir sagen nur Ger. Nicht ne oder war. Wir sagen Ger. Was ein Digga, ein Digga ist ein Playboy. Ja, nee, jemand der viel Chaya sagt. Ja, nee, du bist ein Diggolo. Diggolo Nummer Uno. Du steigst ins Taxi ein, ja? Und der Taxifahrer fährt, gell? Mhm. Und du kommst an und der sagt dir 28,40 Euro. Was sagst du dem? Ah, nicht dein Urteil. Du steigst in die Bahn ein. Du fährst, auf einmal ein Kontrolleur kommt zu dir und sagt, hey, einmal die V-Ausweise bitte. Mhm. Was sagst du zu dem? Entweder ich mach den hier. Nein, nein, nein. Okay? Oder? Es war Birke bei seinem ersten Fan-Treffen. Guck mal in sein Gesicht, wie glücklich er war, bitte. Einmal die V-Ausweise, bitte. Mhm. Was sagst du zu dem? Guck mal, wie glücklich er war, da waren noch kein Hate und Mail. Äh. Aber der tut so, als ob er richtig Paranoia hätte. Entweder ich mach den hier. Guck mal, guck mal, guck mal. Ja, nee, der nimmt Kamera, der will erst mal zeigen, was er heute erlebt hat. Ja, nee, er ist Fan. Todesglücklich. Guck mal, wie er gerannt ist, guck mal. Nein. Okay? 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 Wenn er mich gecached hat, ich geb ihm einfach falsche Personalien. Genau, da haben wir den zweiten Test bestanden. Safi, ABK, Army. Ich hoffe, ihr habt alle den Test bestanden. Wollah, Sammy, guck mal bitte die Ehrenlusten. Was da für ein großes Euro-Zeichen ist. Wollah, ich wünsch, das wird mir ein Tastik einfach. Wollah, wir haben nicht mal einen Euro, Bruder. Guck dir das an, Bruder. Und dann noch diese Sterne darüber, Bruder. Bei mir wären dann nur Minus-Zeichen vor, Bruder. Ich will jetzt in Frankfurt eine Fahrkarte kaufen. Ich kauf mir jetzt eine Fahrkarte. Ach so. Wann hab ich dich jetzt erzählt? Hatte ich mir, Bruder. Wird seine Fahrkarten? Hier gibt's keine Fahrkarten, Bruder. Ey, meint, hier gibt's keine Fahrkarten? Also davon hab ich noch nie was gehört. Was ist das? Kann man das essen? Wie funktioniert das? Ein Spielautomate, oder? Oh. Ich hab' ne Tageskarte. Hör auf mit so einem Scheiße, Digga. Ich will ne Tageskarte, Bruder. Junge, für was denn, Junge? Wie dachte ich? Um unter Frankfurt zu fahren? Ja, ich war doch auch ganz nett. Ich war ohne Tageskarte. Ja, du! Du bist auch schwarz angefangen. Okay, Tageskarte Frankfurt. Erwachsen. Oder Kind. Ich bin eigentlich doch Kind. Montag. Ja, so überleg, ey. Krass. Wenn ich so überlege, ist wirklich krass. Da war die Welt noch normal, ey. Sanubas wollte ich gerade sagen. Keiner hat eine Maske getragen. Kein Abstand. Kein gar nichts. Es war alles so gechillt, Digga. Es war alles so gechillt, Digga. Jeder war normal, Digga. Man hat sich gegenseitig angehustet. Alles war normal, Digga. 7,20 Euro. Guck mal, der hat jetzt einfach ein Urlaubticket gebucht. Es war gar keine Fahrkarte. Es war ein Ding. Es war Ticket für Flug. Aber ihr wisst es noch nicht. Ey, unser Flugzeug ist da. Wollah, wir müssen loslegen. Wir gehen jetzt ins Studio. Was machen wir da jetzt? Mein Track aufnehmen. Oh, Assalamualaikum. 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 Der Sadiq ist da, Bruder. Was habt ihr gerade gemacht, Bruder? Wir haben gerade Fick den Richter. Part 2. Sadiq hat so schnell gerappt, Allah. Guck mal, so schnell hat er gerappt, Allah. So schnell in dieses Video. So schnell, Allah. Komm mal, jetzt noch ein bisschen reinhören, Bruder. Immer noch fällt die Straß. Much, hey, bat der Flyboxer. Kragen steht da. Park hat Bombenase. Brecht Park hat ne Tonne. Hase. Schnee Park auf Pico. Okay. Oh mein Gott, Bruder. Ey, was geht ab? Wir sind jetzt hier im Studio. Und wir nehmen gleich meinen ersten Furz auf. Ich hab richtig Schiss. Ich fühl mich gar nicht wohl beim Fein. Der arme Olaf. Du hast immer in den Häusen gekackt, ey. Ich bin mir vor, das wird ein krasser Track. Die Leute denken so, boah, der ist Rapper. Ich hab mit Rap gar nichts zu tun. Okay, man muss auch dazu sagen, das war so der erste richtige Song, den ABK gemacht hat. Okay, das war das 100K Special. Da hat er 100.000 Abonnenten gehabt. Yo, fick dem Same, das ist Fazit. Denn ich komm mit ABK Army. Ewa Leute, wir waren jetzt, bis jetzt gerade im Studio. Wir haben den Track aufgenommen. Stopp ab uns. Keine Ahnung, wie viele Jahre gebraucht, den aufzunehmen. Guck mal, okay, wo er sagt die Wahrheit. So, der ABK kam heute zu mir. Wollen wir uns das kurz angucken, Digga? Diese 100K-Ding. Wo ist denn das Video? Lass mich einfach fertig gucken. Der war mir nur am Studium gegangen. Ey, ich mach ein Video über den. Ey, warte, willst du fake me? Aufgenommen, willst du jemanden grüßen? Hä? Du kleine Mist. Willst du jemanden grüßen? Lelano, Digga. Lelano, Digga. Lelano, Digga. Missgeburt, ich schwöre. Alle YouTuber faked. Nein, wir kennen das alle. Okay, dann, Bro, dann geh doch einfach auf Stream raus. Jetzt, jetzt will ich erst recht gucken. Mega, der arme Lano, Digga. Der war so aufgeregt, der ABK. Chat, ihr könnt euch das gar nicht vorstellen. Er ist nicht der gleiche ABK gewesen wie heute. Er war richtig aufgeregt. Er hat gezittert. Er wusste nicht, was er machen soll. Wie er sich bewegen soll und so. Richtig süß, er war richtig süß, Digga. Der war richtig aufgeregt, Digga. Sein erstes Musikvideo. Sein erstes 100K-Sfechtel und so. Jetzt sagt, komm, wir drehen Video und so, Gja. Frankfurt. Da sagt, ja, Bruder, ich bring meine Jungs mit und so, Gja. Okay. Das ist Fazit, denn ich komm mit ABK Army. Guck mal, seit 10 Jahren YouTube. Jawohl, Standardskill ist da, Digga. Hab mit dem Plan auf die Zukunft gesetzt, Brada. 100K, doch ich fick auf dein Schadone. All deine Stars, Digi, Bechbete, Marokkan. Entweder Dirbamani oder mach es Halal für die Miete von Mama. Wollte nie sein wie sie. Khoya, mich haben die Krisen gebrannt, Mann. Richtig, richtig schöne Erinnerung, Wallah. Jawohl, Sahbe. Bleib ich Halal oder Zero-Taschicht? Ich fick auf die Klicks und die Aufrufe vor YouTuber-Fotzen sind frisch aus der Hauptschule. Bechbete. Fick auf den Fame, achi, ich will das Geld. Ja, ja, Bechbete. Alles sind Fake, aber ich bleib mich selbst. Ja, ja, Bechbete. Tafik mit Ace für den CL. Ja, ja. 100K für den Marokkaner. Ich bleib die Eins auf der Wand und Skala. Bechbete. Fick auf den Fame, achi, ich will das Geld. Ja, ja, Bechbete. Alles sind Fake, aber ich bleib mich selbst. Ja, sein Tafik, der hat ja. Da war er aber noch dumm. Ihr müsst euch mal vorstellen, er würde so ein T-Shirt heute tragen. Ja, ja, Bechbete. Tafik mit Ace für den CL. Ja, ja. 100K für den Marokkaner. Ich bleib die Eins auf der Wand und Skala. Yeah, deck die Nase von Alec. Sie hat mehr Empfang als ein Radio Channel. A2 und Planet, ja, ich bleibe Topscorer. Ich geb 40% so wie John Walker. Ich bin die Zukunft auf Newsletter. Deutschlands YouTube, you have now. Hab euch gefehlt, taktet wie Al Capone. Wegen mir werden YouTuber arbeitslos. Gebt mir die Schaffe und es fallen Schüsse. Drive by us Caddy like Gene. Spendenaufruf wie die Nutze von Spatter. A.K.A. Danny the Greek. Der erste, der auf YouNow surft. Rappeur seht, wie man einen Hurensohn wird. ABK ist die Eins, seit Untertan. Fickt eure Mütter, ich hab 100k. B.A.D. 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 Digga, damals haben wir nicht gewusst, ob das funktionieren wird oder nicht funktionieren wird. Das war aber schon eine bessere Zeit. Jetzt, wir gucken immer so, wirft das bisschen Geld ab, wirft kein Geld ab. Damals war es uns egal. Das war schon nice Digga, das war schon sehr nice Digga. Das war schon sehr nice Digga. 100k für den Marokkaner, ich bleib die Eins auf der Band und Sky. B.A.D. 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 Sayonara ist der beste Song, Digga Sponge Quan 5. Monat, wow, wie schnell Was sagt ihr, Chat? Ich finde, Sayonara ist der beste Song von ABK Sponge Quan, vielen, vielen Dank Für 5 Monate, das ging rasend schnell, Bruder Wir brauchen noch, wie viele Subs heute? Wir brauchen noch 27 Subs heute Kriegen wir hin, Chat, kriegen wir hin Hast du das auch geschrieben? Natürlich, Bruder Man hört mich sogar im Hintergrund Das ist immer so, ich erkläre euch kurz, wie wir das machen Ich gehe in mein Studio und nehme den Song auf Den ich für ABK schreibe Ich nehme ihn auf Und ABK rappt dann einfach drüber Er kriegt den Text natürlich, lernt den auswendig Und rappt einfach seine Bars drüber Weil an manchen Stellen ist er noch nicht so stark Und dann lässt man mich einfach da drunter Leise drunter laufen So, das auch im Song Und wenn ihr genau hinhört Dann hört ihr mich auch im Hintergrund Irgendwann wird jede Blüte zu Staub Aber Mama, ich trag dir die Tüten nach Haus Nie wieder Ganja-Probe Vor Gericht singt die Karaoke Yeah, Klassik, die Garderobe Denn die machen mir Auge wie Pharaonen Ey, gib Gas Doch ich ändere die Richtung Sieht es mal eng aus wie Game Jungs Zack auf Gucci-Taschen Ich will Sushi-Blatt Nachher lass mal den Film Denn ich kenn deine Missguts Kein Gangster, der Opium tickt Ich zieh dich ab, aller Tokio trifft Was du denkst, tut mich sowieso nicht alle Ich mach die Kohle, die Kohle nicht mehr Sayonara, Arigato Ich reis um die Welt, ja auf weiten Wegen Sayonara, Arigato Nichts was mich hält, also lass mich leben Sayonara, Arigato Pack meine Sorgen und lass sie stehen Träume sind wahr, so wie Anime Sayonara, Arigato Mit dem Hype ist der Fokus gewachsen Immer Zeit, um ein Foto zu machen Meine Army ist so wie mein Schatten Die anderen sind Fake oder bloß nur Attrappen Ey, lange Finger, so wie Monkey Dieb Ripp dich ab, ich bin ein Bankendieb Deutsch-Arabisch oder Mandarinen Denn wenn ich komme, ist es Anarchy Nichts zu tun mit dem Konsum Ganja Doch ich bin breit wie der Konfu Panda Große Schritte, bis ich oben sitze Doch an erster Stelle, ja, da kommst du, Mama Groß, ich lauze wie ein Pelikan Ey, muckst du auf, der wär dich negativ Beschpe dich mit meiner Redensart Feinde weinen wie auf Tränen ganz Sayonara, Arigato Ich reise um die Welt, ja, auf weiten Wegen Sayonara, Arigato Nichts, was mich hält, also lass mich leben Sayonara, Arigato Pack meine Sorgen und lass sie stehen Träume sind wahr, so wie Anime Sayonara, Arigato Mit dem Hype ist der Fokus gewachsen Immer Zeit, um ein Foto zu machen Meine Army ist so wie mein Schatten Die anderen sind Fake oder bloß nur Attrappen Ey, lange Finger, so wie Monkey Dieb Röp dich ab, ich bin ein Bankending Deutscher Rapp, ich unter Mandarinen Denn wenn ich komme, ist es anders Sayonara, Arigato Ich fand ein sehr, sehr, sehr geiler Song Ist ein sehr, sehr, sehr geiler Song, Digga Digga, der gefällt mir sogar ein bisschen mehr als Mamas Tränen Nein, Digga, ich kann mir sowas sagen, Jumma Mamas Tränen ist die Eins, Digga Mamas Tränen ist die Eins, Digga Mamas Tränen ist die Eins, Digga Hab ich euch eigentlich schon gesagt Heute kann ich es euch ja sagen, oder? Das ist meine Mama Heute kann ich es euch ja sagen, Digga Manche haben es schon wahrscheinlich mitbekommen Manche noch nicht Das ist meine Mami Ja Achi, ich baller Ich will Konten in Schweiz Deshalb heute Cabrada mit Plombe 03 Digi-Kombis verteilen Ich kenn die Hubbra Denn ich bin noch mehr Fuchs, als es Bandicoot war Bis in Tod, ja, mein Magazin baller Denn zu deinen Füßen liegt Paradies, Mama Von der Straße, mein Hunger war groß Ja, ich geh nicht mehr schlafen vor Hunderten Wir waren auf Platz 1 in den YouTube-Trends, Digga Weißt du, wie weißt du, Digga Ich muss noch eine Sache sagen Bruder, aber wisst ihr, wie peinlich das ist, vor seiner Mama zu rappen, Digga Ich könnt euch das gar nicht vorstellen, gell? Ihr denkt so, ja, radikal, gar kein Problem Ich bin an diesem Supermarkt Ich tanze da rum, meine Mutter steht vor mir und so Jürgen, Tod ist peinlich Waller, ihr wisst gar nicht Waller, ich todesgeschämt, Bruder Todesgeschämt, Digga Waller, todesgeschämt Überall, die guckt grad nach Mixi-Mix Bruder, ich rap gerade Auch wenn in Krise das Para fehlt Waller, Bruder, ich schieße für Mamas drin Zahlt ihr die Mieten noch parallel Waller, Bruder, ich schieße für Mamas drin Zwischen den Dieben für Haram ist Waller, Bruder, ich schieße für Mamas drin Zu deinen Füßen liegt Paradies Waller, Bruder, ich schieße für Mamas drin Ich hab noch die Fotos im Bilderrahmen Mama, ich zahl dir die Wohnung und Pilgerfahrt Fick auf Fame, ach eh, ich bleib akkurat Guck dieses Game, Digi, Behbette, Marokan Komm in Camouflage, guck ich bleib Ganova Ich hol mir meinen Hack mit der Bleipistole Mach mit Ganja Profit Digi bin auf der Flucht vor der Guarda Civil Bruder, ich schwör ja, ich jag jeden Euro Guck, alles hier scheint grau Hunger im Magen, die Taschen waren leer Ich mach Mama zur reichen Frau Oh Mama Ich schwöre, ich mach heute Mamas drin 2 fertig Ich hab so Bock gerade Ich hab so Bock, ey, wie gern zu rufen Bruder, wir drehen dann und dann Kommen nach Frankfurt, wir machen das Wir drehen so, wir machen das, wir machen das Aber ihr müsst mich auf Instagram motivieren Nach dem Stream, ihr müsst sagen, Sammy Setz dich hin und schreib das Ihr müsst mich motivieren, Digga Ich hab so Bock auf dieses Feeling wieder Ich hab so Bock da drauf, Bruder Es wird so nice, scheiß auf Corona, Digga Kriegen wir hin Ist eh dann geschäftlich, dann geht's schon Mama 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 Da hatte Chico noch diesen Übergang Chico hat da... Guck mal, das ist ein Übergang Ist dieser Übergang, wenn du Moschee Haare schneiden gehst Kennt ihr diesen Übergang? Wenn du Moschee Haare schneiden gehst Und dieser Typ, der deine Haare schneidet Der denkt so, Haram eigentlich was ich mache Aber komm, komm, keiner sieht, keiner sieht Ist der Moschee Übergang, Bruder An alle, die im Moschee ihre Haare geschnitten haben Die wissen genau, was ich meine, Bruder Mama's drin Zu deinen Füßen liegt Paradis Wala, Bruder, ich schieße für Mama's drin Auch wenn in Krise das Para fehlt Wala, Bruder, ich schieße für Mama's drin Zahl dir die Miete noch parallel Wala, Bruder, ich schieße für Mama's drin Zwischen den Dieben für Haram ist Wala, Bruder, ich schieße für Mama's drin Zu deinen Füßen liegt Paradis Wala, Bruder, ich schieße für Mama's drin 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 Sehr, sehr nice, Digga Soll ich heute machen, Digga Soll ich heute machen, Digga Soll ich heute schreiben Bis zum nächsten Mal.